Emal en arme Hüeterbueb gsi, der hat Seppli geheissen. Der Seppli hatte keine Eltern mehr gehabt und ist bei einer Pflegemutter aufgewachsen. Das war ganz eine Freche gsi. Und die Pflegemutter hat noch eine Tochter gehabt, die Lisette. Die hat sie verwöhnt, dass es nicht mehr schön war. Lisettli, was wünschst du Nacht? Braten oder Kuchen? Braten und Kuchen, hat das Lisettli gesagt. Gut, mein liebes Nuggibutterli, kommst beides über, das gross und stark wirst. Lisettli, du. Aber beim Seppli hat's dann schon anders gestöhnt. Seppli, aus dem Stall raus! Gang melken! Marsch! Abwäschen! Seppli, hast wieder am Lisettli seine Schuhe geputzt? Muss das arme Mädchen vielleicht mit Dreckschuhen rumlaufen? Du dumme Seppli, du! Zu essen hat der Seppli nur das Nötigste bekommen, Herdöpfel und Kaffeebröcke. Geschlafen hat er auf einem Strohsack. Und wenn das Lisettli etwas gebosget hat, hat er Tätsch bekommen. Und das ist dem Seppli mit den Zipfen geleidet. Und an einem schönen Tag hat er zur Pflegemutter gesagt: So, Mutter, jetzt habe ich genug. Immer noch Schimpf und Schläge und kaum genug zu essen. Ich gehe jetzt in die Welt raus und schaue, dass ich dort mein Glück machen kann. Adieu, Mutter. Ja, gang du noch, bist alt genug, um dein Brot selber zu verdienen. Aus dir geht sowieso nie etwas recht, du dumme Seppli, du.